Leute, was geht ab bei euch? Heute wieder Magitex Champions League Giftbox Unboxing. Und also jede Box enthält 60 Karten plus eine limitierte Auflage in Gold. Das haben wir ja hier schon gesehen. Mesut Özil. Und ich würde sagen, hier nochmal die Seiten. Öffnen wir das Ganze jetzt mal. Und ich will auch manchmal einfach hier eine Schere, das geht einfacher. Schneide ich. Na, geht doch nicht. So. Naja, das ist jetzt die Aufgabe hier, das schön sauber immer so abzumachen. So, hier mit dem Aufkleber kommt mal direkt in den Müll. So, und hier, das ist die Giftbox, die kann man dann hier richtig schön öffnen. So, dann haben wir sie. Und was ist dann hier noch dabei? Uiuiui, ein Megaplan. Also sind alle Karten drauf. Da muss ich jetzt mal hier zur Seite räumen. Also, und hier sieht man dann auch hier alle Limited Editions. Also, ich zeige euch jetzt mal hier die Limited Editions. Also, hier die Bronzes. Dann hier die Silber. Und hier unten die goldenen. Und hier gibt es halt Club 100 Messi. Die ist ja hier vorne auf den Deckel hier auch nochmal drauf. So, und dann. Und hier ist dann auch nochmal so eine super Code-Karte noch drin. So, und hier vorne ist dann die limitierte Auflage. Die kann man dann hier so einfach rausschieben. Und da haben wir sie dann. Mesut Özil in Gold. So, und dann haben wir noch weitere Booster. Wie viel Paar? Da haben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 Booster. So, und ich würde mal sagen, dann fangen wir jetzt direkt mal mit dem ersten Booster an. So, die Giftbox stellen wir hier mal in den Hintergrund. So, und hier die Karte. Und dann hier fangen wir mit dem ersten Booster an. 524 Karten, alter Falter. Und dann fangen wir mal direkt mit dem ersten Booster an. Hier wieder die Codekarte wie immer. So. Dann haben wir hier eine Mittelfeld-Duo-Karte mit André Hahn und Thorgan Hazard. Dann, wie heißt dieser? Keine Ahnung, wie der heißt. Und dann noch hier ein Spieler, der ist richtig geil, weil die hier sonst sind ja hier unten immer Sterne, hier, die haben keine Sterne. So, Booster Nummer 2. Ja, wird ein langes Video. Ui, ein Bayern-Spieler, Arturo Vidal. Matchwinner Toni Kroos. Wie geil. Fehlt mir noch. Richtig geil. Starspieler Stefan Kiesling, Virinja und Thorgan Hazard. Und hier wieder der Gruß von David Alaba. So, Papier zur Seite, kann weg. So, also haben wir hier schon ein. Ich suche mal eben. Na, dann packen wir mal die Powerkarten dahin. Die Base-Karten kommen hier hin. Muss ich das erstmal sortieren. So. Booster Nummer 3. Oh, Juan Bernat. Mit Starspieler Diego Costa. Und den. Und hier wieder die Code-Karte. So, nächster Booster. Dann hier ein Mittelfeld-Duo. Quatsch,
sehe ich hier irgendwie nicht mehr durch. So, die Karten müssen dahin und der muss dahin. So, dann Jose Rodriguez und keine Ahnung. Und hier dann wieder der Code. So, nächster Booster. So, dann hier wieder der Code. Oh! Jetzt habe ich Club 100 Manuel Neuer doppelt. Jetzt habe ich Manuel Neuer Club 100 doppelt. Wie geil ist das denn? Wie geil ist das denn? Ich habe Manuel Neuer Club 100 doppelt. Geil. Und dann noch Starspieler Luis Sanchez. Und den. Also jetzt ist geil. Jetzt ist mir egal, was in den anderen Packs noch drin ist. Ich hab Manuel Neuer gezogen. Habe ich jetzt doppelt. Eigentlich schade. So, dann ein Defensivduo Wendell und Roberto Hilbert. Jetzt Niklas Benter und Jonas. Und wieder der Tod. So, nächster Booster. Jetzt hat Manuel Neuer normal habe ich auch doppelt. Dann Matchwinner hier. Starspieler. Und wieder der Code. Jetzt kommt wieder ein Müller-Pack. Dann hier ein Mittelfeld-Duo. Und hier wieder der Code. So, nächster Booster. So, mein Mülleimer füllt sich. So, dann hier Matchwinner. Den habe ich noch nicht. Geil, dann hier noch mal Starspieler. Und hier wieder einer mit keinen Sternen. Und wieder der Code. So, drittletzter Booster. Wieder Code. Und jetzt habe ich schon wieder das Champions League Logo doppelt. Champions League Logo doppelt. Dann Max Kruse und keine Ahnung, wie der heißt. So, vorletzter Booster. Den habe ich jetzt schon 5-mal, den Starspieler. Oh, jetzt bin ich schon wieder dumm. Ja, wieso bin ich? So, hier der Code nochmal. Und jetzt kommen wir zum letzten Booster, bevor dieses Video ein Ende hat. Das ist ein Müller-Pack. So, dann hier nochmal ein Mittelfeld-Duo, was ich noch nicht habe. Und das ist die letzte Karte hier, ist wieder einer mit keinen Sternen. So, also waren heute schon ein paar Highlights dabei, 3 Highlights, aber hier Matchwinner Toni Kroos ist auch geil. Und hier, jetzt sehen wir mal, wie viele Insert-Karten wir hatten. Wir hatten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 Powerkarten. So. Und das sind hier die Base-Karten. Und da drüben hier sind jetzt halt noch die ganzen Code-Karten. Und hier seht ihr unten, mein Mülleimer hat sich gefüllt. So, und hier dann nochmal hier die Giftbox, die so aussieht. Und hier dann noch halt nochmal der Megaplan mit allen Karten drauf. So. Ich verabschiede mich, sage ciao, tschüss und auf Wiedersehen.